Bonjour zusammen, wir sind in Merzwiler in einem Ort, wo es gut schmeckt. Noch Brot und Schokolade. Bäckerei Dürenberger gibt es in der Gemeinde seit 5 Generationen. Wir treffen die Familie und erzählen euch, warum bald neben der Millefeuille japanische Patisserie präsentiert werden, zwischen Tradition und Exotismus. Konnichiwa, Boulangerie Dürenberger ni yokoso. Auf Japanisch willkommen in der Bäckerei Dürenberger. Midori ist die Frau vom Patron. Sie kommt aus Okayama und hat sich vor Jahren den Alltag versessen mit französischen Patisserie. J'avais travaillé en Allemagne comme boulangère et c'est pour ça que j'ai parlé allemand. Et pourquoi l'Alsace? Pourquoi Alsace? Parce que vous comprenez allemand, donc je comprends un peu alsacien aussi. Und wie geht's? Gut. Gut angepasst hat sich auch der Bäck, der Laurent, an die japanische Kultur. Und es hat vor 10 Jahren professionell angefangen. Meilleur ouvrier de France, c'est un petit groupe. C'est Japaner mitgebracht während 3 Monaten. So hat es angefangen, habe ich ein bisschen Japanisch reden, Bonjour, Konnichiwa und so Dings. Wie ist Japan so, la culture japonaise habe ich gelernt. Enfin, habe ich die ersten Japaner lernen kennen. Und voilà, noch meine Frau Midori. Seit der Midori im Haus Dürenberger ist, kommen regelmäßig Japaner für in Merzwiler zu arbeiten. Ist der gut, Creme Hit? Ayo und wie? Und wie? Ah, hoppla. Voilà. Voilà, maintenant on va commencer à travailler un peu. Es ist gefitzt mit Japonesisch arbeiten, immer mehr lernen, immer andere Rezepte lernen. Wie viel sind bestellt, Millefeuille? 100. Sie wollen immer die Exzellenz und immer mehr neue Rezepte und immer besser machen. Und der Geschmack ist auch besser. Für diese Millefeuille zum Beispiel haben sie ein spezielles Rezept. Anstatt Crème pâtissière wie früher haben wir Listerie-Creme gemacht. Donc Crème pâtissière mit Chantilly, Crème diplomate, Vanille. Und ja, das ist schon das 2. Jahr, dass wir Médaille d'Argent machen am Foire européenne in Straßburg. Preise haben sie ein paar gewonnen. Beste Galette des Rois, beste Baguette. Und das Savoir-faire hat sie der Jahre kaum changiert, wie mit diesen Mandelwickeln. Mit 15 Jahren habe ich angefangen. Mit das habe ich mit meinem Großvater Meringue geboren oder Biscuit geboren. Voilà, das habe ich immer gesehen und will machen. Und das dauert seit dem 19. Jahrhundert in der Familie. Joseph ist der Erste gewesen, und dann ist der Lucien gekommen, dann ist der Ernest gekommen, dann ist der Jean-Luc, das bin ich, und dann ist der Laurent. Und was noch kommt, das wissen wir noch nicht. Der nächste Bäck wird vielleicht die kleine Emmy, Tochter von Laurent und der Midori. In der Familie gibt es viel zu tun, auch in den 2 anderen Bäckereien von Havenau und Straßburg. Hier machen sie den Kunden japanische Backwaren probieren. C'est assez mou, mais c'est agréable, ça va. C'est moins sucré, mais c'est bon. Ces pâtisseries japonaises sont d'une finesse incroyable. On a le goût comme ça qui ressort en bouche et c'est délicieux. Fin, so sind die Wagashi, typische Patisserie aus Bohnenteig. Die Motive changieren. Hier sind es kleine Hützeln, die Glück bringen sollen im asiatischen Jahr vom Wildschwein. En fait, on cuit des haricots comme on fait la soupe. Il faut apprendre déjà à l'école et puis en entreprise au moins 5 ans d'expérience. Pour faire, oui. Und die Mitarbeiterin Mitschurö hat Bohnen, Reis oder Obstteig im Griff. Solche Kreationen, die der Bäcker gern das ganze Jahr über verkaufen. Ich denke, dass wir den Sasser ein bisschen schölen müssen für die Wagashi zu versorgen, aber es kommt mit der Zeit. Bald kommen vielleicht auch Sushi in die Vitrine. Bei der Dürenberger gibt es so viele Projekte wie Reiskerner.